Schrank und Ja, ohne Internet geht gar nichts mehr, richtig? deswegen also durchaus, sage ich mal, 'n Zustand, der beunruhigend ist, ja? Vielleicht nicht besorgniserregend, aber sehr, sehr beunruhigend Na, und und als Mieterin würde ich jetzt ja, denken: genau. „Ist meine Vermieterin eine Betrügerin? Da Ja, zahlt keine Stromrechnungen mehr“, weil absolut, ich als Mieter weiß ja nicht, absolut, warum absolut. das passiert. Oder weißt du, man würde ja auch sagen, weißt du, man kündigt das mal an und man kann ja 'ne Betrugsverfahren betreiben und anstrengen und jemanden stellen und sagen: „Hey, was machst du da?“ oder sonst irgendwie. Man muss ja das Ding nicht gleich abkappen und dann auch nicht physisch, indem man, was sich nachher noch zeigt, nicht physisch durch 'ne Kabeltrennung, also quasi durch einen materiellen Schaden erst mal wirklich lahmlegen. Also äußerst komisch.